Wenn du jetzt weiter rechts durch, oder kannst du durch den Fluss fahren? Ah ja, jetzt können wir wieder durch den See, gell? Warte, ich gehe es riskieren schnell. Das geht unsinnig schnell. Ich weiss einfach nicht, ob ich die Straße rauf. So komme ich Das da ist kaum eine mehr schöne vorwärts. Strasse, oder? Es ist nur der Schlamm, der jetzt Ja, es ist nur der Schlamm das Problem. Also, Ja. Sonst kannst du mich ziehen, du kannst auf den Fettkarren nehmen. Also, naja, ich muss den eben holen wieder. Ah, ja. Nein, Also nein, theoretisch, das da, wo ich geht jetzt stehe, das könnte im Fall, glaube ich, gehen. Also, let's go. Jetzt zum Schlamm. Ja, siehst du, wo ich gerade jetzt stehe? Wenn jetzt Ja. so den Fluss möglichst kurz kannst Bart, überqueren. Ja, ich bin auf dem Weg. Und dann Irgendwo dort nachher habe ich verdammt. Ich bin nicht mehr vorwärts gekommen. Ich Und dann da kommst du durch und Hast da hat's du noch einen kurzen Abschnitt, der ein bisschen schlammig ist, aber das sollte es eigentlich klappen. Also vielleicht wäre es vielleicht nicht allzu schlecht, wenn nachher vielleicht noch einer könnte mit dem Also weißt du was? Tanklaster. Ja. Weißt du was, Simon? Also, Wir machen Holz. Ja. wenn es ums Risiko geht, du lieber schauen, dass du Schaden nimmst, als wenn du Holz verlierst, weil ich habe nur den Schaden zum Flicken. Im Notfall könnte ich dir rausziehen. Hä? Macht der Simon auch Holz? Er ist Ja, ich im mache Mittel. mit Medium, also wenn ich dort bin, haben wir es geschafft. Aha, Er hat ja. 4 Punkte abgeliefert. Ja, eben. Ja. denke, ja. Ja, ich habe Was? auch 4. Ja, was machen wir denn jetzt hier? Alles andere. Ja, ist nicht zwei Objectives. Nein. Er sind nur mal geholt, oder was? Ja. Aha. Easy. Ja, ich könnte sonst nicht. Ich stecke irgendwo fest. Oh shit, ja. Ich bin gerade Warte, mal ich am Baum seh's. angefangen, warte schnell. Ja, super. Das ist genau der, der Zurück. ein bisschen gefährlich ist. Jetzt genau jetzt Ich mit kann mich Holz nicht mehr anfangen. bewegen. Ja, da hängst du wieder in der Luft. Aha, ja, da kannst du mich ein bisschen durchziehen. Ja, no, ich Warte, hol ich noch mache eins. gerade Winde. Simon schafft es eh nicht. Ja, ich könnte ja Backup quasi, ja. Warte schon. So. Hast du die Winde hinten? Warte, ich Ja. lass. Ah! Warte, nimm sie. Easy. Das ist. Zack! Jetzt, warte, ich muss noch weg. Shit. Am besten fährst du nicht über den Spitze. Ja. Ja. Ah, wir sind immer noch dran. Ah, nice. Das geht natürlich auch, weil ich dich immer noch den Winde dran habe. Ja. Jetzt kannst du, glaube ich, jemanden abhängen. Ja. Ja, die Bäume sehen immer gleich aus, wenn man aufgeladen hat. Ja. Ah, jetzt bist du nicht mehr dran. Warte, jetzt bin ich auf dem Boden. Ah, da ist ein scheiß Baum. Da kann ich sie sonst dann nochmal sehen. Ja, Kommen wir erst geradeaus da vorne. Ja, kannst Ja, du wobei- zurück zurück. Gleich. Das war geil gewesen, mit dem Uhren. Warte. Gib Jetzt. ihm! Jetzt hat es mich ja Ja, überstützt. ich brauche noch einen. Ja. Ah, oder? Yes. Ziehen. Komm jetzt da. Ja, jetzt ist gut. Problem ist, ich muss Ja. dich da fast. Musst ich genau entgegenlenken. Es geht. Was? Ist gut. Schon der andere Weg. Ja, warte, bleib einfach noch schnell Und da. dran. Der geht jetzt besser, wenn der Motor nicht halb kaputt ist. Ich bremse einfach einmal und du versuchst dich zu ziehen. Ja, du musst schnell den Wind anziehen, einfach F. Ah, ich kann sie, ja, stimmt. Jetzt kannst du entgegenlenken. Okay. Ja, aber das ist aber noch ein Baum. Ich muss raus den Eben genau. Ja, mehr kann ich nicht mehr. Nein, es ist gut, genau so, genau so. Ja. Ich muss schauen, dass ich selber nicht irgendwo. Shit. Ich muss Ja, selber jetzt- schnell ein bisschen kehren. So. Da, okay. Warte schnell, warte schnell, warte Ja. schnell, warte schnell. Ich muss ein bisschen hin und führen. Ich komme da nicht. Ich sollte auch nicht mehr zu weit hinten zurück. Ja. Nein, zurück musst du nicht, aber ich komme gerade knapp nicht um den hohen Baum herum. Ja. So. Da ist hure mühsam. Ich rutsche ein bisschen. Ja, Warte, ich gehe schon, ich gehe erst vorbei. Nein, kommst nicht, also kommst du nicht, jetzt hast du mich gerade noch. Warte, hast Oh, da kommst Zieh mich schnell. Okay, easy. Dann kannst du ein bisschen weiter hinten fahren. Ja, easy, das geht auch. Ich habe jetzt schon etwa die Hälfte vom Most gebraucht. Die Spuren, die man eigentlich sieht, sind dann nur vom eigenen Fahrzeug. Ich sehe jetzt Ah, deine nein. Spuren auch. Ah, okay. Ja, nice. So, Jetzt da ist ist viel ein bisschen besser Ort, gegangen wo man als kann vorher. den Allrad raus tun. Ja, jetzt kannst du wirklich eigentlich recht gemütlich auffräsen. Ja, es kommt Ein einfach Stück nur weit. ein Schlammteil an. Nein, das war das gewesen. Was ist das gewesen? Das ist der Schlamm gewesen, den haben wir umfahren jetzt. Aha, ja. Das ist eben der Plan gewesen, darum sind wir durch den Fluss. Jetzt muss ich noch schnell einschauen. Ja. Also es geht jetzt stetig, aber darauf kann man vorstellen, dass der Allrad etwa Oh, gleich das braucht. langt schon. Das ist ein schöner Boden. Ja. Geht nicht so schnell, aber es geht. Kann ich dich echt sehen? Da darauf? Ja, komm, wir tun einfach dran, dann geht es ein bisschen schneller. Weißt du, es tut du, ja. Da kannst du so ziehen, wie du willst. Ja. Machen wir den Choo-Choo-Train, hey. Halte ich den Allrad aus, dass ich noch im Most habe. Ja, ich habe noch genug. Ah nein, Kann man schon schlecht apropos genug, ich habe nicht mehr viel im Fall. Aber ich kann mich noch eh Ja, das ist, zurücksetzen. ich kann einen auf. Ja, zwar nein, das kann ich schon lassen. Nein, ich kann mich ja eh zurücksetzen, noch, das ist ja easy. Ja. Also ich habe noch 50 Liter und brauche jetzt 8 pro Minute, also ist das 8, etwa noch 6 Minuten habe ich noch gut. Eher noch mehr. Ich habe noch 150. Nein, ich kann sogar auch nicht Allrad fahren, dann brauche ich noch weniger. Dann habe ich Ja, noch 10, ich fahre auch ohne Allrad. dann kann ich sogar etwa über 10 Wie Minuten noch bist du ziehen. so schnell hier? What the fuck? Wieso bin ich da so stuck? Oh. Das muss Ja, man schnell super. eins einstellen. Der andere kämpft und ich fahre einfach schnell vorbei. Mir bist du jetzt da verdammt versoffen. Ja, ich bin ein bisschen komm gar nicht Ja, mehr es ist noch ein bisschen ab. Es ist gerade gut, dass wir da noch jetzt Allrad rein. Es ist weil wegen mehr weiter. Gewicht. Hintersee. Am Ein- und Ausschalten. Ah, das heisst, Muss ich So wenig wie möglich jetzt. warte, da hat es ein paar Dings. Oh, jetzt kommt der Rang. Ich muss ein bisschen ausholen. Ich tue, glaub, schnell die Winde dran. Kannst. Es kommt glaube ich noch mehr als einer. Sieht so aus, als würde es gehen, ja. Hast du Allrad und so an? Ein bisschen ausholen. Keine Ahnung, was da war. Das war nur ein Loch gewesen. Da hab ich mit der Winde geschwind Ah, dort rausgezogen. war der Fuel gewesen, okay. Oh! Ich tue mich wieder anhängen. Aha. Upp. Ich fahre schon ein bisschen. Ja, Nein. Hast du mir auch noch keinen bekommen. Also warte, ich probier's noch schnell. Bleib schnell. Oder ja, Die nein, Strecke probier's. da Ich oben kann, glaub, ist auch auch ohne. Das mühsam. geht auch schon. Fahr du einfach. Also, ja, ich habe jetzt eh sonst direkt nichts mehr zu tun. Wir können höchstens natürlich auch Autos noch freischalten, die noch nicht sind. Ja. Ist da irgendwo gerade noch eins? Die wir vergessen haben. Ah, der da. Kurz schnell markieren. Da. Okay, da können sie jetzt noch ein bisschen. Ja, da oben wird es noch eine Runde kniffliger. Ja, nein, das sollte schon lange. Ja, du bist schon dort vorne heim. Ich gehe jetzt erst in der Mitte, jetzt mit durch. Ja, das schaffst du schon. Bist du am Beissen? Du bist auch am Beissen. Ja, er ist am. Ich brauche vor allem 10 Okay, Liter. das ist Warte, nicht ich so tu mich teuer. anhängen. Ja, Schleuer. Ist ein bisschen aufteilen. Hey, sonst, wo sind ihr jetzt schon? In anderen Wir sind beiden? jetzt fast am Ziel. Okay. Also, oder gar Sie sind jetzt nicht. übergekommen. Aber jetzt sind wir bei der Teerstraße und dort geht's schnell. Also kannst du fahren. Und weißt du, dass ihr vielleicht. Also sind ihr am Holz schon wieder retour fahren? Ja. Ja. Ah, easy. Ah, dann ist das eigentlich das Rennen, wer es schafft. Hä? Oh. Würde ich sagen. Haben ihr schon alle Kerren freigeschaltet? Ah, nein. Ah, stimmt, das sollte man vielleicht noch nicht. Also, oh shit, jetzt hänge ich. Also gehst du nicht ab? Genau, einfach noch nicht abgeben, der, der zuerst dort ist. Damit wir noch alles können holen können, bevor wir so komplettieren. Das wäre noch geil. Ja, jetzt, es ist krass mit zusätzlichem Gewicht, wie viel mehr als es absauft. Hey. Oh, jetzt hänge ich aber übel. Nein, es geht, es tut noch. Sorry, jetzt fahre ich Ja, jetzt ich könnte gerade auch um das kurz an Rennen, der ich kann Winde nicht mehr warten. zurückgehen. Oder bist du schon hinter mir? Ihr müsst eh B miteinander abgeben, sonst langt es nicht. Ja, aber ich meine trotzdem wird Jetzt zuerst sauf ich übel rein, hey. Gabas. Ja, ich auch. Kannst du dich da vorne schon am Baum aufziehen? Die Leute, du mir. Bitte sag mir, dass ich ab und zu den Kreisteil gehe. Es voll nicht warten, dann ist vielleicht ein bisschen Ja. überkehren. Ich probier's. Nein, es geht im Fall. Jetzt habe ich Grip. Oder hast du mich ab... Ah, du hast mich gelöst. Ja, ich hab's wieder nachgerückt. Und jetzt... Jetzt hast du zu weit. Ja, Da ist... Komm ich noch? Bin ich noch drinnen? Ja, jetzt. Ah. Ja. Bin ich auf der Köragenstrasse? Ah, du bist ja gerade da vorne. Alles Gewicht auf dich. Ja. Aber das geht, da oben habe ich besseren Grip im Fall. Leicht. Wie viel Most hast du noch? 113. Ah. Gut, ich habe 116. Ja, das schaffen wir schon bis zum Ja, Halb. ich habe nur noch 30. 116. Ah, Wieder jetzt. einen Tankkasten gefunden. Nein. Ja, dort, wo die drei verschiedenen Bügel zusammen waren, dort ist Aha. So, jetzt geht's noch ein bisschen durchs Wasser durch. Das könnte noch eine Challenge werden. Aber ich kann am besten auch schnell voraus abchecken. Wenn wir schnell über die Ecke rauskommen, dann ist gut. Ja. Da vorne bis zur Kurve. Ja, da vorne geht's noch ein bisschen rauf. Bis zum Ja, Kamm, dort ja. sollte ich so, glaub ich, raufkommen. Ja, aber es wird aber eben wieder schlammiger. Scheissdreck, hey. Ja, jetzt stossest du mich im Fall mehr, als dass ich dich ziehe. Ja, Krass. Hat's abgehängt. Ja. Ich warte da. Weißt du, also am besten stehe ich da an die Kante rauf. Weil, Links raus, ja. Ja, also vor allem an die Kanten rauf. Ah, da kommt noch so Wasser. Vielleicht Da- noch ich rauf. Was lange es noch? Was lange? Ich glaube, im Fall, da kannst du Mach aus geradeaus. eigener Kraft. Okay. Raus. Ja, du bist einfach über die Kante raus am Schweben. Das ist ja Wie wenn schön. du einfach gegumpelt wärst. Also ich schau, ich check schnell ab, wo du da kannst durchfahren wahrscheinlich. Oh, das ist jetzt. Oh, Okay, mehr das ist rechts. knapp gewesen. Effektiv Mein mehr rechts. Hinterteil ist ja am Abrutschen gewesen an der Kante. Da durch ist besser, wo ich jetzt bin. Ich seh dich nicht, also du bist Ah shit. Da jetzt auf der rechten Seite hat sich ein dunklerer Fleck Wasser. Dort ist es weniger tief. Ja. Ich habe mehr rechts noch. Das. Wow. Ja, dort ist auch ein bisschen weicher. Jetzt sollte es aber gehen. Huere abgesoffen, könnte sein. Ja. Kannst du noch ein mehr? Ja, shit. Nein, ist überstürzt es mich noch. Oh shit! Nein, komm jetzt. Jetzt ja, dann fahrst du aber lieber vom Fahr durchs Wasser durch, als gerade ist. Ja, voll, das ist Dann kann ich den noch reparieren. Ah! Hey, sie überstützt tatsächlich noch. Oh, ich stecke fest und ich nehme mal Schaden. Ja, nein. Gut, der Schaden ist im Fall nicht schlimm, den kann er reparieren, wenn die rausziehen. Warte, ich komme jetzt ein bisschen raus. Aber ich habe jetzt fast keinen Most mehr. Hey, shit. Oh shit, oh. Es dreht, Nein. es dreht, es dreht. Komm, ich will ziehen, schnell. Ja, warte. Und jetzt musst du Boah. entgegendenken, sobald ich fange an zu ziehen. Warte. Nein, nicht so fest! Ja, das war zu viel gewesen. Shit. Nein, shit. Scheiße. Was? Ja, das Wetter ist eher zu weit so. Also wir müssen nicht mehr Da rutscht ja pressieren. noch hinter sie, wenn du Yes. kurz Wir müssen nicht mehr pressieren. Ah, shit. Kann ich dich noch wieder umstellen? Ja, bringt's auch nicht. Ja. Jetzt die Ladung drauf. Aber ich hatte dich gar noch nicht dran gehabt. Ah, da hast du sogar selber wieder können aufstellen. Simon, ich hatte dich gar nicht an der Ja, Winde ich hatte gehabt. dich. Doch, hast du gehabt. Schon? Okay. Ah, du hast den Dings abgehängt. Scheiße. Ah, Mist, hey. Ja, ich bin einfach nur aus dem Menü so raus gewesen, und hast du schon bei dir. Ah, ja, okay. Ich hab gedacht, ich kann. Ja, dann Ja, kann ich. ich jetzt die Waage freischalten. Aber was hast du mit abgegeben? Hey, jetzt. Warte, ich tu dir schnell noch flicken noch. Nein, ich gehe zur Garage zurück. Yeah, Mechanic! Ja, den habe ich ganz Achievement bekommen. Perfekt. Ja, wieso Ja, welches willst du? Ich habe der einen Karren noch nicht, der Fett. Nein, der Fett habe ich. Ach, der C255 nehme ich sonst. Ja, komm, ich mit dem DB jetzt. Nimm mal den D. D. Jetzt müssen wir da durch. New. Ja, no risk, no fun, würde ich sagen. New. Ja, es ist echt nie. Vor allem immer am Warten, so ein scheiß Lastwagen. Da. Tut's mich da durchschicken? Ah, da. Ja, Ich dort wieder am Driften gewesen. Ja, welches ist der Scheisstank? Der da? Der Orangig oder was? Oder der grosse Münsterig. Den haben wir zwar jetzt auch nicht gewählt, um zu fräsen, nur am Ich gehe jetzt Schluss. einmal schon mit dem tanken, diesen. Ui! Okay. Und noch 73 Liter, wenn du denkst. Einfach nur Ich so. habe noch 67. Change Truck. Ah, shit. Was muss ich mitnehmen eigentlich? Dann müssen sich Die Utility wird ich nehmen. Nein, sie brauchen Holz Kannst und dich wir selber warten einfach flicken. vorher. Ja. Aber darum. Pause. Mittagszeit. Oh, der Sound mal mit dem 6, mit dem Jetzt weiss ich, wieso 4-Achser. da keiner aussteigt, um die Fässer wegzustellen. Da hockt gar keiner im Lastwagen. Ah, ja, logisch. Jetzt Funk steuern. Ja, bei mir hockt es am PC daheim und trocken. Wir sind da, also sie verdienen so Geld, ohne uns Lohn zu zahlen und denkst. Ah ja, voll. Wir steuern die eigentlich echt. Ja. Stimmt. Der hat so viel Geld ausgegeben für die verdammte Lastwagen und die Vor allem das Zurücksetzen ist geil. Ja, oder bis ich vorher aus der Map gerührt, ist auch Oder so, ja. Ich nehme nichts mit. Ich muss eh noch schon geholt. Also weißt du, wenn man einen zurücksetzt, heisst das immer, der eine Fahrer stirbt, oder der Truck fährt. Oder im Truck innen hockt. Ja, du. Es sind ja ein paar Fahrer gesteuert. Ah ja, stimmt, nein, der geht's. Dem man muss rausziehen aus dem Wie kann Land. man mit dem anderen tanken? Musst im Tanker hocken und dann über connecten. Mit V. Wieso habe ich jetzt die geschissenen Pneu dran an dem Auto? Ah, shit. Schon noch eine Strecke von dem. Aber und Holz noch nicht abgegeben, jetzt ja. sind. Oder haben wir schon alles Zeug? Ach, ich glaube, Zwerg, du musst, glaube ich, alles haben, damit es Ah, ich alles habe keinen anzeigt. Most drin. Aha. Was das? Ah, du musst mit dem Tanker zuerst zum Fuel, damit es voll getankt wird damit. Ja, genau. Ich müsste noch. Ja, zum Typ C, C, 2, 2, dort tut's. Ja, den muss ich Typ auch. D müsste ich noch. Der A. Einschalten, aber ich habe jetzt das Holz schon Wo da. ist der? Ja. Ah, der steht oben. Ja, dann gehe ich in der anderen Garage an. Willst du mich verarschen? Hänge ich jetzt wirklich fest mit dem Allwheels an jetzt. Da komme ich gar nicht über, ey. Das schon? Jetzt sind da Also, sagen doch nicht das, ich glaube, ich bin nicht Der hure fette Karre, ey. Scheiße. Gell? Ja, und einfach Oh, ein Panzer. Das ist so geil. Aber er sauft auch, hey. Ich komme grad wieder. Ja, das ist es. Ah, da haben wir ihn ja. Ah, 250er, der ist aber geil. Jetzt gehen wir noch erst zur Garage. Den letzten noch holen. Der ist gar nicht da. Den hättest du können den Kran anhängen. Du kannst jedem einen Kran anhängen. Ne, schon? Ich will nur den einen. Ich hätte auf dem jetzt auch einen können. Nicht? Ah, ja, aber auf dem, auf dem groben. Ja, aber auf diesem habe ich auch können am Anfang. Der Schon? war zum Anfang. Okay. Ah, dann. Doch. Ja. Nein. Weißt du, der sauft einfach so schon schier 9 Liter. Ja, das ist krass. Hat nur Haare Verbrauch, Mann. Oh, nee, das Sound ist so geil von dem. Aha.